Ja, Versuch Sneaker reinigen, heute am Strand gewesen, mit weißen Sneakern. Das war natürlich nicht so der Hit. Versuch ist jetzt, die dann als Feinwäsche auf 30 Grad bei 1000, na ich gehe runter auf 800 Umdrehungen, wieder sauber zu bekommen. Ja, mal schauen, ob das was wird. Für mich sieht das nach einem erfolgreichen Experiment aus. Ja, besser geht nicht, denke ich. Bis dann.